Heiliger Antonius, deine Liebe zu deinen Mitbrüdern sei uns Beispiel und Mahnung, Segen zu bringen allen, die Gott uns anvertraut und durch das Band der Liebe, des Berufes und der Pflicht mit uns verbunden hat. Siehe, wie gut und lieb ist es, wenn Brüder in Eintracht beisammen wohnen. Psalm 132,1 Bitte für uns, o heiliger Antonius, damit wir würdig werden der Verheißungen Christi. Allmächtiger Gott, verleihe uns, dass wir nach dem Beispiel des heiligen Antonius, das Opfer vollkommener Liebe mit dem Opfer des Altares vereinigen und durch Eifer im Gutes tun, ewiges Erbarmen verdienen. Durch Christus, unserem Herrn. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich. Dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unseren Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Bis gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns, arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Ehre sie dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Lüternei zum Heiligen Antonius. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel. Erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt. Erbarme dich unser. Gott, Heiliger Geist. Erbarme dich unser. Heiligste Dreifaltigkeit, ein einiger Gott. Erbarme dich unser. Heilige Maria. Bitte für uns. Heiliger Antonius vom Patoan. Bitte für uns. Du treuer Diener des Allerhöchsten. Bitte für uns. Du Zierte deines Ordens. Bitte für uns. Du Säule der Kirche. Bitte für uns. Du Mann nach dem Herzen Gottes. Bitte für uns. Du Lilie unversehrterer Einheit. Bitte für uns. Du Liebhafer der Armut. Bitte für uns. Du Muster der Demut. Bitte für uns. Du Vorbild des Gehorsams. Bitte für uns. Du Spiegel der Geduld. Bitte für uns. Du Lehrer der Jugend. Bitte für uns. Du Apostolischer Prediger. Bitte für uns. Du Besieger der Ungläubigen. Bitte für uns. Du Schrecken der bösen Geister. Bitte für uns. Du Tröster der Betrübten. Bitte für uns. Du Bote des Friedens. Bitte für uns. Du Erwecker der Toten. Bitte für uns. Du Helfer der Notleidenden. Bitte für uns. Du Erlöser der Gefangenen. Bitte für uns. Bitte für uns. Du Widerbringer verlorener Dinge. Bitte für uns. Du Mächtiger fürbitter. Bitte für uns. Du großer Wundertäter. Bitte für uns. Du unser liebevoller Schutzpatron. Bitte für uns. Bitte für uns. O Herr. Du erlöser der Welt. Du erlöser der Welt. Du erlöser der Welt. Du erlöser der Gott. Wir erlöser der Gott. In Ewigkeit vereint werden. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kind in Liebe. Und zu allen deinen Segen gib. Amen. Amen.